Bon, نكملوا la cinquième partie. Je pense que c'est la cinquième partie, c'est ça. Bon, euh, alors donc كيما شفتوا دونك رشيد هذاك اللي تعرفوا خالتها دونك عطالهم لي كوردوني تاع واحد السيد ستانتاكسيور باش يمشي باش يغدا معاهم. ودونك ابري بون قالت لك بلي كوم كوا سي كون كي يكون واحد اللي يعرف البلاد تكون معاه تمايا الا موان بور ما تخافش بزاف كيما لو كانت تكون وحدها ها. Bon, alors donc elle a pris la décision. Après 3 jours, c'est le voyage en direction l'Algérie. Hein. Donc après 3 jours, peut-être تحكي كاع حكات كاع حوايجها 3 heures du matin ناضت ولادها هذوك دونك elle a eu du mal باش تخليهم موراها لو فيونسي هذاك تاعها ثاني كيف مي بون دونك تو سا دونك قالت لك je sais que j'ai du mal c'est difficile pour moi نروح dans un pays اللي ما نعرفوش etc mais ça vaut le coup pour moi باش نعرف لي راسين تاعي منيني ها. دونك نخليكم تشوفوا لي بروشين زيماج هادو دونك كي تبدا تهكي باش تروح لالجيري ونكملوا لا سويت من بعد ا تو تالور. Sag mal, ein bisschen unsicher bin ich mir schon bei der ganzen Sache. Aber wenn ich weiß, dass ich jemanden an meiner Seite habe, der von dort stammt, der dort mit der ganzen Mentalität und allen umzugehen weiß und die Erfahrung hat, fühle ich mich in dem Moment dann doch schon sicherer, wie wenn ich jetzt den ganzen Weg alleine gehen müsste. 3 Tage später. Sina packt für die wichtigste Reise ihres Lebens. Noch immer hat sie Angst. Also ich nehme eigentlich wahnsinnig viel in dem Moment auf, weil ich weiß, was es von Land ist. Aber mir ist es das einfach wert, weil ich meine Wurzeln kennenlernen will. Aber ich hoffe, dass ich dann auch wieder nach Hause komme, zu meinen Kindern. Die Mama wird mir auch ganz schön fehlen. Manchmal. Ich packe euch noch mit rein, ich nehme euch mit. Wir werden nicht reinpassen. Ja. Der Abschied von ihren Kindern fällt Sina schwer. Doch Leon und Vanessa können nicht mit. Das Risiko, entführt zu werden, ist viel zu groß. Auch die Kinder machen sich Sorgen um ihre Mama. Pass schön auf alle auf, ja? Okay. Er hat richtig Angst, dass ich nicht wiederkomme. Der hat richtig dolle Angst. Er hat gesagt, du musst wiederkommen. Am liebsten würde ich dich gar nicht weglassen. Sag ich, komme wieder. Sag ich, verspreche es. Ist gut. Ich lasse ja alle alleine. Ich weiß nicht, ob es wirklich so funktioniert, alles wie ich mir es vorstelle. Wir brauchen dich ja nicht. Doch. Ab und zu schon, ja klar. Aber denkst du, wir sitzen hier jeden Tag da und Mutti? Ja. Und das glaubst du wohl selber nicht, oder? Ach, hier wird schon was fehlen, oder? Ja, sicher. Am nächsten Morgen um 3 beginnen Sina und Ramona ihre Reise ins Ungewisse. In wenigen Stunden werden sie in Nordafrika sein, in Algerien, der Heimat von Sinas Vater. Das ist so gerade total flau immer. Naja, ich fliege auch das erste Mal. Ich bin auch noch nie in meinem Leben geflogen. Aber brauchst du schon keine Angst haben. Kriegen wir schon hin. Mhm. Also ich war eigentlich fast immer nur in Deutschland. So Ostsee, sag ich mal. So, ansonsten war es mal ein Tagesausflug, da habe ich meine Freundin besucht im Schwarzwald und da sind wir mal nach Frankreich und in die Schweiz und so, aber ich war nie weiter weg. Oder halt mal bei den tschechischen Zelten. Est-ce qu'il va me prendre, est-ce qu'il va m'accepter ou là. Mais dans tous les cas, malgré tout le suspense هذا والخوف هذا الستريس هذا قاعدتك mais la joie قالت لك la joie donc de voir de connaître de voir son père elle était immense donc l'Algérie. Bon alors donc لحقوا تمايا l'Algérie après 5 heures de vol لحقوا لألجي ومن بعد لحقوا l'aéroport ومن بعد كانوا يستناو هذاك السيد اللي عطاه لهم رشيد قال له باش كانوا يستناوه نورمالمون يكون في الايروبور. فينالمون هذاك السيد هذاك ما جاش فوالا ان بتي بو
On le prend aux clichés, aux habitudes un peu, un peu algériennes, si ce n'est pas trop algérienne. Ou donc après, téléphone au loup parce qu'ils ont eu le numéro de téléphone مع عند رشيد هذاك السيد التاكسيور هذاك وقال لهم اليوم ما نقدرش نجي غدوة. Voilà un petit peu l'akhbar. Donc قعدوا تمايا في l'aéroport. Ils doivent donc trouver une solution. قال لهم نعرف غير نقدر نعطي لكم l'adresse تاع واحد لوتيل مليح وين تقدروا تروحوا ليه. Voilà. Donc نخليكم تشوفوا les images ونكملوا la suite. Sina fällt es schwer, Daniel zurückzulassen. Aber der Wunsch, ihren Vater zu finden, ist größer. Also ich bin schon ein bisschen traurig, dass ich ihn da zurücklassen musste, weil wir noch nie so lange voneinander getrennt gewesen sind, wie jetzt halt die Woche, wo ich nicht da bin. Ich habe ihn einfach zu dolle lieb, ich vermisse ihn einfach jetzt schon. Für Sina beginnt jetzt die Reise ihres Lebens. Die Vorfreude auf Algerien, die Heimat ihres Vaters, verdrängt sogar für einige Momente die Angst vor den Gefahren. Dennoch bleiben letzte Zweifel. Denn Sina weiß nicht, wie ihr Vater auf sie reagieren wird. Dass er mich nicht sehen will, das glaube ich nicht. Aber wenn wir ihn nie finden, also da würde wahrscheinlich eine Welt für mich zusammenbrechen. Ja, und wenn er dann sagen würde, hier, ich will dich nicht sehen, ich kann das nicht verarbeiten, das hat mir damals so dolle wehgetan, wo ich weg musste, obwohl ich es nicht wollte. Ich wüsste nicht, wie ich damit umgehen sollte. Nach einem 5-stündigen Flug kommen Sina und ihre Mutter in der algerischen Hauptstadt Algier an. Sie sind jetzt rund 2000 Kilometer von zu Hause entfernt, so weit wie noch nie zuvor. Hier in der 2-Millionen-Metropole treffen die beiden Deutschen auf eine völlig fremde, islamisch geprägte Kultur. Sina und Ramona sind erschöpft, aber voller Vorfreude. Aber schön. Endlich da. Wir haben es geschafft, wir sind da. Wir sind da. Der erste Hürde haben wir genommen. Doch die Freude währt nicht lange, denn gleich nach ihrer Ankunft gibt es die ersten Schwierigkeiten. Der Kontaktmann, der Sina und Ramona vom Flughafen abholen sollte, ist nicht da. Die beiden Frauen sprechen kein Arabisch und ohne Kontaktmann haben Sina und ihre Mutter keine Chance, sich in Algerien zu verständigen. Ja, hallo, hier ist die Sina. Ich habe die... Hallo? Hörst du mich? Das Ergebnis des Telefonats ist niederschmetternd. Der Kontaktmann kann heute nicht kommen. Wie? Du kannst morgen kommen. Nur einen Tipp für ein Hotel hat Mustafa parat. Das ist alles. Dann stehen Sina und Ramona alleine da. So hatten sie sich das nicht vorgestellt. Ein schlechtes Vorzeichen für die Suche nach Sinas Vater? Jetzt stehen die beiden Frauen allein da. Vor allem Mama Ramona ist verzweifelt. Sie hatte sich auf Sina und den algerischen Kontaktmann verlassen. Ich habe den fast nicht verstanden und er hat mich auch kaum verstanden. Was nicht Rashid, ein anderer. Nee, Rashid ist der von Leipzig. Und der an den Imbiss, der hat mir die Telefonnummer gegeben. Ach so, von dem Kontaktmann hier. Ja, ich will das nicht. Ich bin völlig aufgeschmissen. Das ist schon ein bisschen komisch. Man steht hier in einem fremden Land und weiß dann nicht, wie es weitergeht, ne? بون الوغ دونك كيما شفتوا دونك هذاك السيد هذاك ما كانش ما جاش مي تيليفوناو له قال لهم ما نقدرش نجي باسكو نقدر نجي غدوه نجي لعندكم ومن بعد عطا لهم لادريس تاع واحد لوتيل ومن بعد ابري حسوا روحهم ان بو ديليسي حسوا روحهم ديليسي دون ان بيي اللي ما يعرفونش جامي جاو ليه من الناس ما يعرفهمش ايتترا دونك زيتي ان بو شغل ils étaient déçus hein. Bon donc نكمل لكم la suite parce qu'après يروحوا dans un hôtel في الجزائر يديهم un taxieur ونشوفوا la suite كيفاش